Ja, herzlich willkommen zu unserer heutigen Lerneinheit. Ja, hallo, schön, dass du wieder dabei bist. Wir freuen uns echt, mit dir weiter Deutsch zu lernen. Genau, und bevor wir richtig loslegen, eine kurze Info für dich. Bis Tag 60, da lernen wir hier zusammen auf Niveau A2. Das ist so unser aktuelles Level. Stimmt, genau. Und danach, also ab Tag 61, da gehen wir dann zusammen auf das nächste Level B1. Also Schritt für Schritt wird dein Deutsch immer besser. Ja, aber heute, da bleiben wir noch bei A2. Und unser Thema heute ist Grundwortschatz, Zeit und Datum. Also Wörter, die brauchst du wirklich jeden Tag. Absolut, die sind super wichtig. Speziell für dich auf Niveau A2 haben wir da 15 wichtige Wörter rausgesucht. Wir erklären die und zeigen dir auch, wie du sie gut benutzen kannst. Richtig, wir helfen dir, diese 15 Wörter zu verstehen und anzuwenden. Bist du bereit? Super, lass uns anfangen. Okay. Das allererste Wort ist ein Nomen, die Uhr. Ah, ja, die Uhr. Auf Englisch ist das Clock oder Watch, kennt jeder, oder? Ein ganz alltäglicher Gegenstand. Man schaut ja ständig drauf. Ja, wirklich ständig. Ein Beispiel vielleicht so im Dialog. Sag mal, wie spät ist es eigentlich auf deiner Uhr? Moment, lass mich kurz schauen. Meine Uhr zeigt 10 Uhr. Siehst du? Ohne die Uhr wüsste ich das jetzt nicht so genau. Ist halt echt wichtig für die Zeit. Das stimmt. Die Uhr hilft uns total, den Tag zu organisieren. Und das bringt uns auch schon direkt zum nächsten Wort. Eine größere Zeiteinheit. Der Tag. Ja, das passt super. Auf Englisch heißt das Day. Ein ganz einfacher Satz dazu wäre, heute ist ein schöner Tag. Findest du nicht auch? Die Sonne scheint so schön. Ja, total. Oder was man auch oft sagt, der Tag hat 24 Stunden. Das ist ja eine feste Tatsache. Ein Tag ist halt eine wichtige Einheit im Kalender. Ja, genau. In jedem Kalender stehen die Tage drin. Und wenn man jetzt mehrere Tage zusammennimmt, was bekommt man denn dann? Na klar, dann bekommt man eine Woche. Also, unser nächstes Wort ist die Woche. Auf Englisch Week. Zum Beispiel, die Woche hat 7 Tage. Das lernen ja schon die Kleinsten im Kindergarten. Richtig. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag, zack, das ist eine Woche. Oder ein anderer Satz, ich arbeite 5 Tage pro Woche. Das ist ja in Deutschland ziemlich normal, oder? Ja, das stimmt. Verstanden. So strukturieren wir ja oft unsere Zeit. Und wenn dann mehrere Wochen vergehen, dann kommen wir zur nächsten Einheit. Genau, das ist dann der Monat. Auf Englisch Month. Wie viele Tage hat denn so ein Monat normalerweise? Ist ja nicht immer gleich. Naja, das kommt drauf an, ob es ein Februarmonat ist oder nicht. Nee, das stimmt, das ist unterschiedlich. Also, der Monat hat 30 oder 31 Tage. Nur der Februar, der ist so ein bisschen speziell. Der hat manchmal auch nur 28 oder 29 Tage. Ah ja, das Schaltjahr, kenne ich. Und wir können zum Beispiel sagen, dieser Monat ist September. Und der September gehört, glaube ich, zu den Monaten mit 30 Tagen. Korrekt, genau. Und wenn wir jetzt 12 von diesen Monaten zusammenzählen, dann haben wir... Ja, das Jahr. Klar. Auf Englisch. Year. Genau. Ein Beispiel, das Jahr hat 12 Monate. Oder halt 365 Tage, also meistens jedenfalls. Stimmt, im Schaltjahr sogar 366. Wir können auch sagen, wir sind im Jahr 2025. So, jetzt haben wir also die Zeiteinheiten. Uhr, Tag, Woche, Monat und Jahr. Das ist doch schon mal eine gute Basis, oder? Absolut. Das sind sozusagen die Bausteine für unseren Kalender und unsere Zeitplanung. Sollen wir jetzt mal über Verben sprechen? Also Wörter, die Aktionen beschreiben, die mit Zeit zu tun haben. Ja, gute Idee. Zum Beispiel, wenn wir wissen wollen, wie lange etwas ist. Dann brauchen wir das Verb dauern. Kennst du sicher. Auf Englisch heißt das to last. Und ganz wichtig für die Vergangenheit, das Perfekt ist hat gedauert. Das brauchst du halt, wenn du erzählen willst, wie lange etwas früher mal war. Okay, lass uns das mal üben. Ich frag dich. Wie lange dauert der Deutschkurs heute? Der Kurs dauert 1 Stunde. Und wenn ich über gestern spreche, er hat gestern auch 1 Stunde gedauert. Siehst du? Da braucht man das Perfekt. Ah, verstehe. Dauert für jetzt, hat gedauert für die Vergangenheit. Ja, das ist logisch. Okay, wenn etwas eine bestimmte Zeit dauert, dann muss es ja auch irgendwann mal anfangen. Richtig. Genau. Und dafür gibt es das Verb beginnen.
Auf Englisch to begin oder to start. Und hier brauchen wir sicher auch das Perfekt, oder? Ja, klar. Hat begonnen. Okay. Man könnte zum Beispiel fragen, wann beginnt der Film heute Abend? Ah, gute Frage. Sagen wir mal, der Film beginnt um 20 Uhr. Und wenn er pünktlich war, dann kann man danach sagen, er hat pünktlich begonnen. Das ist echt ein nützliches Wort, dieses Beginnen. Ohne Anfang passiert ja nichts. Das stimmt, aber alles, was beginnt, muss logischerweise auch irgendwann zu Ende gehen. Und dafür verwenden wir dann das Verb enden. Auf Englisch to end oder to finish. Und das Perfekt dazu ist, hat geendet. Also wenn etwas vorbei ist, halt. Manchmal sitzt man vielleicht in einer Pause und denkt sich so, wann endet die Pause endlich? Ich will weitermachen. Kennst du das? Oh ja, das kenne ich gut. Die Pause endet in 5 Minuten. Oder über die Vergangenheit. Die Besprechung hat um 17 Uhr geendet. Manchmal endet was ja auch früher oder später, als man dachte. Das passiert. Und was macht man oft zwischen dem Beginn und dem Ende? Besonders wenn man auf etwas wartet? Ah, ja. Eine Tätigkeit, die wir wohl alle kennen. Warten. Auf Englisch to wait. Und wenn man gestern gewartet hat, ist es perfekt dann. Hat gewartet. Genau. Ein super typischer Satz ist, ich warte auf den Bus. Oder man sagt zu jemandem, bitte warte auf mich. Stell dir vor, du fragst jemanden, musst du lange warten? Und die Antwort ist vielleicht, nein, zum Glück nicht. Ich habe gestern nur 10 Minuten gewartet. Das ging ja noch, ne? Ja, 10 Minuten sind okay. Länger warten ist oft echt nervig. Um solche Wartezeiten vielleicht zu vermeiden oder generell den Tag gut hinzukriegen, sollte man vorher alles gut Planen. Ja, das ist ein super wichtiges Verb für die Organisation. auf Englisch to plan. Und das Perfekt ist, wie man es fast erwarten würde. Hat geplant. Ein Beispiel für die Zukunft. Wir planen unseren Urlaub für das nächste Jahr. Da überlegt man ja vorher, was man machen will und wann. Oder für den Tag heute. Hast du den Tag heute gut geplant? Ich zum Beispiel, ich habe alles genau geplant, damit ich nichts Wichtiges vergesse. Also, gute Planung hilft schon sehr im Alltag, finde ich. Finde ich auch. So, super. Jetzt haben wir schon 5 Nomen und 5 Verben rund um Zeit und Datum gelernt. Das ist doch klasse. Ja. Jetzt kommen wir zu Wörtern, die beschreiben, wie etwas in Bezug auf Zeit ist. Also zu den Adjektiven. Aber bevor wir das machen, Ah ja, eine kurze Pause hier für eine kleine Bitte. Wenn dir dieses Video hier gefällt und du mehr davon sehen möchtest, dann abonniere doch bitte unseren Kanal und gib uns einen Daumen nach oben. ja genau, das hilft uns wirklich sehr, weiterhin solche Lerninhalte für dich zu erstellen. Also, vielen Dank schon mal und weiter geht's im Text. Du sagtest gerade, gute Planung hilft. Zum Beispiel hilft sie dabei, nicht zu spät zu sein, sondern Früh da zu sein. Genau. Früh ist unser erstes Adjektiv. Auf Englisch early. richtig. Man kann zum Beispiel sagen, ich stehe jeden Tag früh auf. Also zum Beispiel schon um 6 Uhr, wenn die meisten anderen vielleicht noch schlafen. Oder man fragt jemanden, bist du heute früh gekommen? Und die Person antwortet dann vielleicht ganz stolz, ja, ich war sehr früh hier, schon eine halbe Stunde vor dem Termin. Das ist natürlich super. Ja, und das Gegenteil von früh ist natürlich auch ein sehr, sehr wichtiges Wort. Das ist spät. Logisch. Auf Englisch late. Wenn der Abend schon fortgeschritten ist, sagt man ja oft, es ist schon spät, ich muss jetzt nach Hause gehen. Vielleicht ist es schon nach Mitternacht oder so. Oder wenn man jemanden so ein bisschen ermahnen möchte, komm bitte nicht zu spät zum Treffen. Pünktlichkeit ist wichtig, da kommen wir gleich noch drauf. Zu spät kommen ist oft einfach unhöflich. Da hast du recht. Okay, wir haben jetzt also früh und spät. Das beschreibt den Zeitpunkt. Manchmal wollen wir aber beschreiben, wie lange etwas dauert, aber nicht mit dem Verb dauern, sondern mit einem Adjektiv. Wenn etwas nicht lange dauert, dann ist es Dann ist es kurz. Auf Englisch short. zum Beispiel, wir machen nur eine kurze Pause. Das heißt dann, die Pause dauert nicht lang, vielleicht nur 5 oder 10 Minuten. Oder man beschreibt einen Film. Der Film war sehr kurz. Er hat vielleicht nur 70 Minuten gedauert, keine vollen 2 Stunden. Richtig. Kurz bezieht sich auf die Dauer oder manchmal auch die Länge. Und das Gegenteil von kurz ist, na klar, Lang. Auf Englisch long. man kann zum Beispiel sagen, der Weg zur Arbeit ist sehr lang. Vielleicht braucht man eine Stunde mit dem Auto oder mit dem Zug. Oder man fragt nach der Dauer von etwas. Wie lang dauert die Reise?
Und die Antwort könnte sein, sie dauert 3 Stunden. Das ist ziemlich lang für eine Autofahrt in die nächste Stadt. Genau. Lang kann sich also auch auf Zeit beziehen oder auf eine Strecke. Sehr vielseitig, dieses Wort. Und jetzt kommt unser letztes Wort für heute. Ein sehr deutsches Wort, könnte man fast sagen. Es beschreibt eine Person oder ein Ereignis, das weder zu früh noch zu spät ist. Ah, das muss pünktlich sein. Auf Englisch punctual oder on time. Exakt. Ein total typisches Beispiel aus Deutschland. Der Zug fährt pünktlich ab. Also genau zur angegebenen Zeit. Nicht 1 Minute früher, nicht 1 Minute später. Oder eine Aufforderung. Bitte sei pünktlich zum Termin um 14 Uhr. Das heißt dann eben, komm genau um 14 Uhr, nicht erst um 14:05 Uhr. Ja, pünktlich sein wird in Deutschland oft erwartet. Das stimmt schon. Es zeigt halt Respekt vor der Zeit der anderen. Das ist ein wichtiger kultureller Hinweis. Genau. Pünktlichkeit ist oft so ein Zeichen von Zuverlässigkeit. Das stimmt. Super. Das waren sie also, unsere 15 Wörter für heute. Die Uhr, der Tat, die Woche, der Monat, das Jahr, dann die Verben dauern, beginnen, enden, warten, planen und die Adjektive früh, spät, kurz, lang und pünktlich. Hast du sie dir alle gemerkt? Puh, das war eine gute Übersicht. Und um das Ganze jetzt noch ein bisschen zu festigen, haben wir noch eine kleine Geschichte für dich vorbereitet. In dieser Geschichte kommen alle 15 Wörter vor. Hör mal gut zu und versuch die Wörter zu erkennen. Genau. Ich erzähle die Geschichte mal langsam und deutlich. Letzte Woche habe ich meinen nächsten Monat intensiv geplant. Es gibt so viel zu tun. Im nächsten Jahr möchte ich endlich mal wieder Urlaub machen, aber dieser Tag heute ist erstmal sehr wichtig. Ich musste früh aufstehen, denn mein wichtiges Meeting beginnt schon um 9 Uhr. Zum Glück dauert es nicht lang, es ist nur eine kurze Besprechung von 1 Stunde. Ich darf auf keinen Fall zu spät kommen, ich muss absolut pünktlich sein. Ich schaue nervös auf die Uhr. Oh, es ist höchste Zeit zu gehen. Ich darf nicht länger warten, sonst verpasse ich noch meinen Bus. Wenigstens endet die Arbeit heute nicht zu spät. Ich bin zufrieden, ich habe den ganzen Tag wirklich gut geplant. Das war eine schöne kleine Geschichte. Hast du alle Wörter wieder erkannt? Man sieht hier echt gut, wie die Wörter so im Alltag zusammen verwendet werden. Das hilft sicher beim Lernen, oder? Das hoffen wir doch sehr. So, und jetzt bist du dran, liebe Zuhörerin, lieber Zuhörer. Probier's doch mal selbst aus. Schreibt bitte eure eigenen Sätze mit diesen neuen Wörtern unten in die Kommentare. Wir sind wirklich gespannt und lesen die gerne. Genau, trau dich ruhig. Und noch eine Bitte. Bitte abonniert den Kanal und wenn es euch gefallen hat, gebt uns einen Daumen nach oben. Das zeigt uns einfach, dass euch diese Art zu lernen gefällt und ja, motiviert uns, weiterzumachen. Und vergesst nicht, auch morgen wieder einzuschalten. Das Thema von morgen ist nämlich auch sehr spannend und super nützlich. Zahlen und Geld. Oh ja, da sprechen wir über ganz wichtige Wörter rund um Preise, Einkaufen und Bezahlen. Sowas braucht man ja wirklich ständig im Alltag in Deutschland. Also, bleib unbedingt dabei. Super, das war's dann für heute. Tschüss und bis morgen. Mach's gut und lerne fleißig weiter. Bis bald.